Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit der Manulu. Heute mit dabei ist der Schrott 1. Hallo, Schrott 1. Hoi! Der Didi. Sali! Tacho. Der Solfox. Salut! Banky Ham. Guten Tag. Der Saramo. Hallo! Das Hey! und der Philippi. Hallo zusammen. Hallo! Wir spielen heute The Ship. Seit 9. Das heisst, wir sind drei Traitor. Das kann ein bisschen Action geben. Action. Hure Scheiße. Anu, darf ich mal etwas fragen? Immer wenn du das machst, habe ich das Gefühl, du hast einen riesen Smile auf der Fresse. Das hat er doch immer, wenn es Das siehst du richtig, ja. Oh, ich muss den Sasoliter stellen da. Also, Oh, wer ist da? Wer ist da? Bist Didi, es? Didi, Da hat Didi. so ein Shotgun, extra für dich. Was war jetzt ein Viel ist Shotgun? lieb Sicher sein nicht. zu mir, Jetzt ich gar habe kein meinen Shotgun. Soulbolt bekommen. Hä? Ah, Mann, da hat wirklich einen Shotgun. Merci, Didi. Hey. Was hast du hinten dran Ich habe mich gelagert? versteckt. SSG. Hast du eigentlich einen Sniper? Wieso hast du einen Sniper? Wieso hast du nicht Schrotflinte gehabt? Weil die, die Wer hat nicht eine Schrotflinte? Na gut, hat etwas. Anu. Es Das ist ist Das Hey! bin ich Wer gewesen. ist Das ist meine Deagle 2.0, weißt du? Ja! Der andere Eins, ist unten. eins. Wer ist Detective Spanksy? So wie das tönt hat, Ah, hat da unten Angst ist er, und da noch unten keine ist er, cool. Shotgun. Dann verstecke ich mich auf dem WC. Hä, wo bin ich, Mann? Anscheinend nicht auf dem Die haben mehr WC. Probleme mit der Map als mit der. Ja, ohne Witz! Ich laufe schon wieder im Kreis die ganze Zeit. Jetzt bin ich schon Ich wieder habe was da. schießen gehört, ich habe was schießen gehört. Hier oben. Oh, Oben im oberen Stock, ich weiss nicht, wer es ist. Hast du gerade geschossen, Sarumu? Nein, ich habe eine Shotgun. Der ist unten, ich glaube sogar. Bitte lass mich in Ruhe, Sarumu. Ich mache. Oh, chill mal, Mann. Sarah muss da, pass auf! Warte, die holen Sarah schnell muss eine Windel. Hey, da will Ich habe dir schon zu viel mal vertraut. Wer ist das, Didi? Wie ist Hey, das ich stecke fest. Ich bin Ich zuerst habe dran. dir vertraut. Und Ich du hab dir schiessest mich vertraut. hinterlistig. Sarah, Spanky! Spanky! Ist bei mir. Ist Ey, das wo so? sind ihr alle? Wer hast jetzt eigentlich alles umgelegt? Hey, yo! Da hier, schau. Warte, komm, sitz. Komm. Ja. Candlelight. Ich bin schon noch da, Achtung! Ja, Achtung, ich weiß Philippi! nicht. Ich habe nichts gemacht. Jetzt bin ich schon Danke. wieder da. Ey. Mir kann man vertrauen. Spanky, komm zu mir. Ja, bin da. Komm jetzt, Candlelight Dinner. Ui, Baden! Wirklich? So. Ah, ah, ich krieg Damage! Aber ich hätte gerne bitte Ah, ich bin angeschossen vom Nein, Sniper! Der Schrotti ist die kleine Ratte! Der Schrotti! Was Henne. schlägt ihr so? Also. Ahoi. Sicher! Wo ist der einer? Hey, Didi hat mich geschossen. Didi. Didi lebt noch. Okay. Also, wer der Henne stört ist aus dem Candlelight? Was, der Aber Henne? nicht durch. Ja, ist gut. Ich Ja, bin der ich gehe. hat schon Ich wollen geb's rufen, der Lift, aber ist nicht gekommen, Mann. Ja, so ein Scheiß. Ja, WC. Ja, Oh ja, WC. komm, gehen wir mal aufs Frauen-WC, mal schauen, was die alles drin haben. Ich bin in der Sauna am Chillen. Ja, ist nicht spannend. Hey, die haben ein verdammt schönes WC. Gell, noch mit Sofa und alles drin. Ja, Riesen was haben wir? Flatscreen. Ja, Fernsehen, Ah. alles. Wie zum Henker bin ich jetzt auf die Krankenstation Ah, runtergekommen. komm weg. Anu! Und vorhin hast du eine grosse Klappe gehabt. Hey, musst die richtige Tür nehmen. Schau da, schau da. Wir sind frei. Wir sind frei. Hey, Spanky, komm da hin! Freiheit! Nein. Ich bin Und so, wenn du eine Detective. freche Schnorren willst haben. Ich bin Detective. Ja, aber das Darfst du mich hindert noch mich jetzt verschiessen, an wenn du was. Zweiter bist? Ja. Ich kann dich verschiessen, wenn ich will. Wieso läuft uns der Philipp eigentlich die ganze Dinge nachher? Jo. Ja, So. aber ich hätte im Fall schon mehrmals die Chance gehabt, dich abzuschiessen und das Ja. ich habe es immer noch nicht gemacht. Nein, ich glaube es nicht. Ich Ich kann glaube euch immer es nicht. Weißt du das? Ah. Ja, jetzt könnte ich das Bändchen Ist das- nachher. Henne! Ja, egal. Henne, der Schrott 1 war, oder? Oder ist. Ja, schon noch blöd, hä? Ja, ziemlich. Ja. Oh, der Anu ist tot. Oh, Kann man das spielen? blöd. Nein. Ja. Hey, wo sind all Ja, die oh, ich muss schnell Leute machen. So. Hey! Ist das Schrotti wirklich? Ja, Hey, sicher. der Ist Sarumu es könnte es sein. Wieso ich? Ich hätte euch Ja, schon okay, lange nein, können stimmt. verschiessen. Stimmt, nein, ist nicht. Heiter. Hätte können sein. Gut, ich habe jetzt auch noch keine Hey, wo Munition. sind ihr eigentlich überall? Weißt du, theoretisch, Suchen. weißt du, Ja, wir sind theoretisch doch könnten die zu dritt. beide. Vielleicht könnten die beide Trader sein, Mann. Was? Wow! Ah, Wer hat uns geschossen? das ist jetzt Was ein ist Ziel. das? Spanky am Lachen noch. Mit der Granate, nein, das ist eine Granate explodiert. Und wieso ist das lustig? Oh, Hast du doch gewusst? Okay, Philippi. Sarah! Saramu? Ja! Ja, Mann! Scheiße. Schrotti, ich bin Hey Schrotti, wie hast du mich so schnell gefunden in Schau dieser da. huren Dusche? Ich weiss nicht, ich habe mir ganz am Anfang. Hallo, sind das sogar vier Traitor jetzt? Nein, es sind Nein, drei drei. Traitor gesehen Drei. und alle haben überlebt. Leben alle. Familie Gerber hat gewonnen. Familie Gerber! Hat was? Weil ich frage darum, es leben um noch vier Leute und Traitor Nein, haben drei, gewonnen. Nein, drei, drei. Nein, es leben noch drei. Hey, Saramu, Was ist der Didi? Ah, der Didi ist. Aha, der Didi ist ein Gegenstand. Aha. Ist gestorben? Ah. Ist Und ein der Schrotti hat mich einfach hure schnell gefunden in meiner Dusche. Hey, ich weiss nicht, ich habe glaube drei abgenommen. Oder vier. Der Anu, der Didi. Ja, Didi, ey, das ist so wir geil. haben der Sauna stören. Das ist so Der Didi, ja, der Didi hat mich nicht gesehen, ist im Pool runter und dort ist ein Traitor-Fall, dass man elektrifizieren kann. Und der Didi plötzlich, wow. Ich hab zuerst gemeint, dass wegen dem scheiß Ring wieder draufgekommen bin, dass wir den Damage gemacht haben. Anu, mich hat er in der Dusche innen verschossen. Ja. Oh, so, wir am Chillen hier. Ja, wir haben müssen zusammenreissen, dass ich nicht Wir gerade chillen rauslache, da. als ich gesehen habe, dass dann schon der Schrotti mit mir Traitor sind. Ja, ich Jetzt bin ich schon wieder Ey. Weißt du das? Schiss mich aber an. Das denke ich. Ja, wir müssen zusammenreißen. Ja, so, okay. Dream Team is on. Oh, wow, Hey, was ich wollte ist schon mal das? sagen, jetzt könnt ihr mich nicht verschiessen. hä? Ja, Ein Tiger! Hank ist Detective. Oh Gott! Was ist denn anführen? Oh nein, der Didi Es schießt. schiesst. Die Ding. Hä? Was ist? Was hat er geschossen? Der Didi schießt. Hat er geschossen? Nee, ich hab geschossen. Ah, Ich glaube, der Sarumu hat den Didi verschossen. Hä? Ich Rotti, habe ja noch nicht Was? jemanden bist du gesehen. jetzt gerade im Traitor Shop gewesen? Nein, Was nicht? nein. Mhm. Ja, ich bin Was auch Detective schon wieder. Ja, schön. Ah, ja. Wow. Ohne Witz, ich komme bei dieser Map immer noch nicht klar. Ey. Hey, Ich laufe die ich ganze Zeit im Kreis. Ich sehe nicht, was der Schrotti für eine Waffe in der Hand hat. Ah, ja. Oh. irgendwie. Ah, ja. ja, da, sag mal, sag mal, Ich hab sag mal. geschossen, etwas probiert. Was Irgendeine sagen? Autowaffe. Was ist es? Ja, AR-15. Also. Hast du da in der Hand? Da R15 ist eine Traitor-Waffe. Ja, so Nein. Jetzt bin ich schon wieder da, Mann. Shit, ich bin eingeklemmt. Hilfe! Weißt du, die du Map bist an sich Detective, macht ja, uns das ist gut. fertig, nicht Traitor. Hilfe! Ich brauche Hilfe, hallo. Ja, wenn man sagt, Wo wieder bist du? irgendwie Wo bist wegkommen Ah muss. nein. Philippi! Wo bist du, Ich Sarah? hab's Ich erlöse dich. Hä? Was hast du Nein. gemacht? Was hast du gemacht? Nasenputz! Ich laufe jetzt einfach noch durch den Plan von dieser Map. Nein. Ja. Warte mal. Wow! Sasso! Ich habe ihn verschossen. Da confirmen. Ja. Gut gemacht. Jawohl! Hey! Hey, Ancho? Wie, Philipp auch. Ancho? Philipp, Philipp ist. warte, komm weg. Fang doch selber weg! Das schmeißt! Philipp ist, Philipp ist, Philipp ist! Ich muss Wissen wir segeln. schon lange. Wo ist er? Wo ist er? Wo Bei ist er? mir. Ja, bei Alter, mir. was heisst Wo das? bist Ich weiß doch selber nicht, wo ich bin. Ja, tu's mal beschreiben, Bursch. Anu, Box ist mir. Ich bin hinter euch. Philipp, Anu, ich muss nicht durch, wo du bist. Ich bin Tut mir hinter leid, ich habe euch. keinen Bin anderen Weg mehr. Anu ist bei Was mir. hast du in den Finger? Sniper. Gut, das ist mir eigentlich noch gleich. Ich verschnitten. Geht echt weiter. Hey Anschu, ich habe Krankenstation gefunden. Schön. Bin ich vorher auch schon gewesen. Haben wir einen Detective? Spanky? Spanky? Danke, Was Schmalze. laufst du mir eigentlich die ganze Zeit nachher? Ja, schauen, wenn das Spanky lebt er noch? verschiessen. Ach, Gott verdammt. Philipp? Gang weg, Saramu. Wieso? Ich zähle auf drei. Was machst du hier im schwulen Laden? Ja, also der hat BH, sonst lebst du. Ich glaube, so schwul ist Bessere das Frage, was machst du im schwulen Laden, wenn du weißt, dass er im schwulen Laden ist und vor allem sagst du im schwulen Laden? nicht. Das ist ein Warte mal, da Dessous-Laden. dort. Bitteschön. Ja. Ich glaube, ich gehe mich einfach wieder verstecken, das ist gesünder für mich. Hey Philippi, lebst du noch? Der lebt noch. Und ist Traitor. Ja, dass es Peter ist, weiss ich. Aber er sollte los sein, ausser er hat etwas gefunden zum Heilen. Hey Schrotti, musst mal schauen, im Der ist WC tot. in der Ich hab das Spanky Kloschüssel sind gefunden. Schiss. Er hat aber Zufall Heal Station liegen lassen. Jetzt bin ich schon wieder tot gelandet, Gott verdammt. Ah. Hase, geh beide! Weiter geht das jetzt kein Minuspunkt. Ich kann nicht geschossen. Nein! Wieso Hey, wird ich er schwör, geschossen? die Runde ist fertig, ich beim Anu einen Headshot und ich krieg noch Minuspunkte. Hä, aber Sasso, Wer ist dann, das gewesen? dann habe ich irgendwie die Maus auf Der dem Falschen Sasso, gehabt. Ich habe Danu ganz und, klar Philippi. gesehen, Sasso. Ja. Ich habe nicht geschossen, ich habe darauf gewartet. Ich habe meinen zu Traitor schiessen. schon verwünschen lassen. Ich habe darauf gewartet, ihm in den Kopf zu schießen, aber nein! Plötzlich legt er los und plötzlich wird auf mich geschossen, so, hä? Nichts gemacht. Ah, frischer Tater da. Nein, nein. Ja, Der ja, hat das ja- Fox. Dann habe ich das ja gut gemacht, Ja. dann schon hinten nachher Der zu Rott ist laufen, da, damit jetzt sie kannst du niemand wieder kann verschiessen. verstecken. Oh, die. Ah. Idee. Idee. Was ist? Dede! Ich könnte die scheiß AUG haben, ich will die nicht. Anu, Stand-off! Hey, kann nicht Ja, nimm mal Waffe. Gib dir her. Also, bist du, Nein, bist du. kein. Also. Ja, Kopf, das ist ein Schrotflinte. Aber Das schau ist dann nicht, dass wir aber beide lustig. Traitor sind, gell? Einfach den Finger Nicht wieder festgehalten. Spanky im Best-of. Okay, Bis gut. nicht, bis nicht, bis nicht, bis nicht, bis nicht. Wow, schon die weg- ist recht verdächtig da gestanden. Ja, Der Didi voll. macht auch Titanic. Ich hätte nur, falls ihr da eures. Ho, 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 ho. Okay, Fox ist nicht. Was ist Was Die ist ist jetzt das für ein Gestöhne? Ja, Anu, das ist sauber. Wer ist da, wer ist da? Oh, Baggy, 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 Möchte ich jetzt nicht Wer ist sagen. da, wer ist da? Was ist los da? Ah, Schrot 1. Didi, Didi, ah! Didi, Hey, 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 wer ist da? Leipzig. Anju, Hey, ich bin Hey, ist das so? Ah, ja, wir haben Ja, es hey, hey, wer ist da? Sarah, wo? Also. Keine Angst. Da bin ich glaub schon Wo nie sind die gewesen. eigentlich alle? Doch, da bin ich auch schon mal gewesen. Ja, keine Ahnung. Bin ich wieder am gleichen Ort wie vorher. Gegangen, aber. Ich suche eine Pumpgun. Ein Pumpgun. Pumpgun, ja. Jetzt bin ich schon. Du bist auch ein bisschen ein Pumpgun. Ja. Ich suche ein Pumpgun, Upgrade ja, für meine Pumpgun. Ja, immer bei dem beschissenen Klavier wieder raus. Doppel Pumpgun. Jetzt bin ich wieder bei den Kleiderläden. So, Oh, in der jetzt Flora. Kleiderläden, noch kein einziges Kleiderladen. Treppen runter. Treppen runter. Wow, es ist geschossen worden. Ja, ich bin wieder unter die Was, Tastatur wer, gekommen. Ah, Ja. Ja. Ich glaub, das ist nicht mehr. Gegangen Das ist weg, gute Fox. Ausrede, die müssen wir Knall merken. dir das Bein. Ich muss echt die ganze Zeit unter die Böse Tastatur. Kamera, böse Ah, Kamera, böse Keine Kamera. Angst, will nicht. Ja, Was ja, ist komm. los? Hey, hey, was schießt da? Rotti? Nein. hey. Ich bin Aber bei Schrotflinte. Drei Traitor ist der Wiederbeleben verboten. Einfach noch Hey! einmal erwähnt haben. Didi? Was Idee. ist? Was ist? Idee. Er hat einen Igel. Das macht ihn nur verdächtig. Das macht nur verdächtig. Hat jetzt irgendjemand mal eine Pumpgun? Du! Nein, ich habe vorher mal in eine getönt. Ah, Baggy! Wer ist das? Hey, Ah, der Anu, Henner, hau Henner ab. ist gut. Anschu, Anschu, Anschu. Hau ab! Hey. Ja, geh, geh, Oh, geh. oh, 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 Wer ist da? oh, Anu. Shit, das läuft bei euch. Hey. Oh, wer ist das? Warum bei mir? Der Digi! Gang Ja, wer weg. ist da? Gang weg. Also, Ein Schritt näher und ich schiesse. Ich bin am Mikrofon, ich bin am Singen, Mann. Blue Christmas. Der Didi! So. also. Aber der Scheissdreck Nein, immer. das ist Sackgasse. Okay. Wow. Machst du den Flur? Danke. Immer bei sie. Philippi, was, Hey. Didi, wo hast du da dabei? Baggy. Nee. Einmal Moment, schnell müssen wir eine anzünden. Ich kann da nie mehr her, das Sarah ist und der Sackgasse. Philippi. Was? Lauf Ah, raus ja. nach links. Sarah und Philippi neben mir, Achtung! Also, dann komm Hey, raus der nach Soulbox links. mal. Geh Achtung, weg, Philippi. Ja, der Gang. Da hier ist, da hier ist Ich auch Sackgasse, Banky. Entweder gehst du heute dort rein, den See nebendurch kann, oder... Anni. Nein, Ja. nein. Der Didi ist Abfahren. schon wieder. Was ist Abfahren. Gegangen weg. Der will raus. Ich will raus. Du doch weg. Also, Nein! Lassen wir ihn. Ich knall dir in die Nüsse. Nein. Oh. Komm da ins Aquarium. Am Schluss sind wir alle drei und sind Kami, Kami. Schießen Los. uns am Schluss. Das wäre so typisch. Ja. Lauf mir nicht nach, lauf mir Mann, nicht das wäre so nach. türkisch. Ich mach doch nichts. Solange du nichts machst, Gegangen mach ich weg, weiter nichts. du. Gang weg. Ey, Du räudiger nein, Hund. nein, ist ja schon tot. Du Freche. Wir laufen den Sasa nachher. Banky? Er lebt dann. Ja, weißt du das? Der Didi. ja, ich bin immer noch da, ja. Nein, Ich habe das nein. Gefühl, es ist Tanju, weil Tanju ist es immer. Nein. Ah, ja, das schon, ja. Da schon. Es schießt auf mich! Was, wer schießt? Wer, wo, Ich habe ihn wo, nicht gesehen, ich wo, habe ihn nicht gesehen. Ah, Was? Da Wer? ist jemand, Anschu. Hä, Fox, Ich bin bist du unten. gerade bei mir gewesen? Ja, ich bin gerade bei dir gewesen. Das ist Saramois, der Saramois! oh shit. Hanne, Hanne, Wo ist es, wo Hanne. ist es, wo ist es, wo ist es, wo ist es? Hanna, Hanna, Hanna. Ja, nur noch 5 Leben wegen dem Huren Neger. Ja. Hey, Schrotti, Schrotti! Ah, Heal Package, Heal Wir sind Package! im Aufnehmen. Ja, Entschuldigung. Es wird geschossen, es wird geschossen. Ja, ich schieß frisch ab. Ich Der hab Game keins, ist mir ich zu hab voll keinen Punkt. rausgerutscht. Ey, ist jetzt vorig nicht? Wer ist jetzt das? Aha. Du schießt Ja, rein. Achtung, das ist noch ein Frosch! Ah, Wow. Nein, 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 nein! Nein! Wer lebt noch was? Ich bin noch da. Der Spanky. Nein. Entschuldigung, Oh mein Saramu. Ah. Wow. Ich bin jetzt gerade hure verschrocken. Oh mein Gott. Nice! Ich hab gewusst, dass der Philippi ist, Mann. Leute, wenn nicht mehr viele Leute Antwort geben, Tab drücken, dann seht ihr, wie viele noch leben. Ausser Ja, nur sie wenn's sind nicht confirmed. worden. Nicht confirmed, sie siehst Hey, es bin ich nicht. eigentlich so ein scheiß Frosch umgebracht, oder was? Von was bist denn du erschrocken? Nein, es war eine geile Runde gewesen. Ja, ich säckle rauf und plötzlich heisst es, oh, Sarumu, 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 ich kehre Du bist mich mir um, die ganze Zeit nachgelaufen. Nachher bin ich wieder raus, habe mich um die Ecke versteckt, hab geschaut, was du machst. Dann läuft er vorbei, wirft eine Frostgranate rein. Und sagt, es Spanky, Hä? wir hätten da nur sollten verschießen. Ja. Ja, gar nicht, ich hab nichts gemacht. Ich hab nichts Er ist ein richtiger Taliban, man. Schön Dschihad rein. Jurkan 990. Aber ich bin der nicht gekommen, Mann. Ich bin der nicht gekommen, verdammt. gemacht. Aber ja, schon zwei, drei mitgenommen. Habe ich alles Drei hast du Mich mit. Ich hast Drei habe ich mitgenommen. mitgenommen. Ich Nice. hab noch 16 live gehabt. Spanky, stand off! Nein, Da ich hab weg, Waffe. da. Oh. Ja, jetzt knallen. Oh. Du bist nicht. Ah, Wieso finde ich Detektiv, keine? ey. Traitor. Wieso gibt's keine Pumpgun? Ich habe einen Pumpgun. Ich hab- Oh, da ist jemand Wir tot, da ist müssen- jemand tot, da ist jemand tot. Was, wo? Was schon? Ja, Ernsthaft? Ich bin's nicht gewesen. durch einen Sniper. So. Was? Ernsthaft? Wow, holy shit. Ja, Ist das super. Didi? Und ich habe einen Sniper. Der Didi Hey, hat Spanky. Ja, das Ja. ist der Didi. 100%. Gang weg. Nein! Nein! Gang weg. Geschossen, immer geschossen! Komm, lecken wir doch alle. Nein, ich hab's nicht Scheisse. gehört. Ich hab die Angie Anju. verschossen. Warum hast du sie verschossen? Hallo. Weil sie schießt. Ja, stimmt. Ja gut, dann. Weißt du das? Ah, Nulu, hast du das gesehen vorher? Oh, weißt du? Oh! Dick. Hoi. Ich werde beschossen! Wenn? Ja, weil du Traitor bist Nein. wahrscheinlich. Wer ist das gewesen? Wow, Ich hab wow. das gehört. Sasso! Ah. Hä? Ja, der Sasso umgelassen, Sasso Oh. ist es gewesen. Moment, Hallo? Moment, ich kann gerade bestätigen. Ja. Traitor-Waffe. Tat. Ja. Okay, Anu ist confirmed. Schwäne, henne, henne, henne! Nein. Ich höre euch ob mir, aber wo? Wo, Mann? ist Ich komm er? Ich höre euch unter Weiss mir. nicht. La, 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 la. Ah, das ist Zaramo! Schon wieder! Hey! Sicher nicht. Ich bin's gar nicht. Ich glaube, es ist der Saramu! Saramu, Hm. ist es da? Was? Ist Das es da? Aramo ist es, ja? Ja. Nein. Oh. Doch. Wieso? Der Anlu hat doch vorher die ganze Zeit Schrotti geschrauen. Nein, das Aramo habe ich da irgendwo. Nein, Seit dann das hab ich Aramo. gehört. Was, Schrotti? Ich weiß gar nicht, was du Das hast. Aramo. Ja. Ich schieße Ja. auf beide ab. Hey, Saramo ist es. Ganz klar. Saramu? Nein. Er hat auf mich geschossen. Ja. Hey! Yes! Es sind beide, Mann! Es sind beide! Knall mich ab. Herrlich gesehen, herrlich! Ey, wen habe ich am Anfang abgeknallt? Der Soulfox. Ja, Ja. Das war so gemein. Er schaut mich an. Traitor, okay, avisieren, boom. Der Filippi, der Arme, hat müssen brennen. Ja, Junge, weißt du, was ist vorhin denn auch die ganze angezündet. Waffe, Mann? Nein! Nein, komm da nicht. Jedes verfickte Mal schleicht sich der Saramo von hinten an. Das stimmt gar nicht. Nur Ich hab eine die gerade Sau. mal einmal umgebracht. So, Ich Ja, weiss schon, noch, in aber der anderen Spanky. Runde hast du mich Spanky. verarscht. Und Hä? Wenn du Das nicht sind weitergeredet, ich habe dich abgeknallt. Ey, Wenn du nicht weitergeredet hättest, hätte Spanky, sicher stand irgendetwas geschmeckt. Stand up, okay. nee, Spanky gesagt. Ich habe nicht die gelesen, sie aufgelesen. Wie ist denn das passiert? Ja. Praise Lord Gaben, oder? Und wieso genau ist eigentlich dann schon vorher verschossen worden? Ja, ich Weil weiß es nicht. Spanky Ich weiss echt es nicht. abgeschossen hat. Ja. So, ohne Grund. Gut, Spanky, lauf mal ein bisschen um. Wohin? Da weiss ich auch noch nicht. Nicht da durch die Scheibe, weil der Pool unten kannst du elektrifizieren. Ah, Achtung! so. Ja! Und So. wo? So, Didi schaut mich böse an. Oh, Oh. Didi hat geschossen. Nein, das Nein. ist so. Da so Aber die Scheiben der hat der aufgeschossen. Saso auch nicht Igel? Ja, unter der Scheibe. Okay, Safox ist tot. Das so ist es. Was? Ja, oder, nein, Didi. Didi. Nein. Didi hat den Igel. Ich hab keinen Igel. Didi. Du hast den Ja, Igel. sicher ist der. Ist der Didi. Ich hab keine! Okay. Mal, Didi das hat hast vorhin du gesagt, ich gesagt. habe random einen Tiegel aufgenommen. Ja, Was Genau. passiert? Genau. Und er hat's Ja, noch genau. Vorher bin ich's auch gewesen. Jemand hat einen Bravo. Sniper gekillt, ja, der Didi ist. Ja. Tu mir nicht weh, ja nur Es so ist im eine Fall hässliche- immer der Didi, hä? Ja. Ich verstecke mich jetzt Ja, einfach. wieso immer Können wir noch alle Schau, im Arsch. Nein, da Freundschaftszeichen. geht's gar nicht nachher. Freundschaftszeichen. Geht's gar Ah, cool. nicht. Du bist Ja, die ist- rechts und ich bin Hey. der links. Also der Didi knall jetzt aber ab. Du bist meine kleine Bitch, ist gut. Ja. Oh, Ja, so. läuft da wieder. Also, Wer ist wie da? machen wir das? Philipp. Anu und der Sarah bei mir. Hey, Spanky! Wie machen wir das Was? jetzt? Philipp, ich bin Tun wir hinter das dir. also unter die Ah, Hey, Didi, hey. Didi wäre hier, Didi wäre hier. Ich bin hinter Ja. euch gewesen, gell? Hey, Didi! Was schießt? Ich nicht, ich hab nicht geschossen. Geht doch alle weg von mir, ich hab gar Hat nichts der gemacht. Saso immer noch die... Das war der Didi gewesen. Hey, Sarah, wir gehen Ich hab- das mal voraus. Ich vertraue dir nicht. Was? Du vertraust mir nicht? Ja, wer hat Uns uns vorher also. von hinten abgeknallt? Hä? Was? Nie? Ja, nicht Ja, ich. Nein. Wieso dir vertrauen, oder was? Du würdest genau das Gleiche mit mir auch machen, gang Ja, ja. eben. Jeder ist auf sich allein gestellt. So, tschüss. Ja, Frankie. Ah, Oh, er schießt, der Philippi! Nein, ich Ich- hab auf dich okay. geschossen, ich hab extra ich kann richtig zurückgeschossen. gehen. Ja, Box. ja. Sieht man Sarah, lebst du noch? Ja. Jetzt noch irgendwo etwas. Hallo. Ja, ich hab Was nicht hast du einmal auf dich geschossen? Oh, du Ich hab geschossen, aber nicht auf ihn. Anschu. Du hast nur nicht getroffen, Ah, gib's doch Uzi. zu. Ja, Uzi. wenn ich schon Ja, angefangen dann- hätte, dann hätte ich weitergemacht. Also. Ja, hast du nicht können, ich bin ja hinter der Wand gewesen. Ja, stimmt auch. Macht mich verdächtig, hä? Aber Ich er bin hat doch wieder vorher verwirrt von dieser TNT gehört. Ja, sag nicht. Ja, die Ja, Map ist geil irgendwie. Nein, Ich bis jetzt weder eine Leiche gefunden, Ja. noch sonst etwas. Ja, ausser mich. Hey, Ja, aber die werden eh über Bord geworfen, die Leichen. Ja. Hm. Hm. So. Ja, Das ist wenigstens noch Ah, ein ja. Flug am Boden, oder? Einfach nochmal zum Sagen, Hey! ab 3 du hast Treten keinen Toten wird gefunden. nicht mehr Keinen Toten wiederbelebt. gefunden. Ja. Ja. Ja? Ja, Okay, ja, Anulu ist so. tot. Innocent, hä? Hey, Klar. wer ist das? Philippi? Hä, wo bist du? Geh. Warte jetzt mal. Aha. Ist nicht der Didi beim Manulu gewesen? Nein, Ja, bin ich nicht. ja. Bin ich? Ja. Ich habe einen Ah, Shotgun. das ist Rothans, gut. Entweder er oder der Philipp. Das ist ein Ding, Nein, ich hab nichts gemacht, ich hab nichts Geh geschossen. weg, Philippi. Ja, alle, ich will nicht allein. Ohne Witz. Ich knall dich ab, wenn du näher kommst. Solvolk Ja, stirbt, ich Didi kann ist doch gewesen. Anulu stirbt, Didi ist Du hast gewesen. einen Ah, dann ist es! Oh, ich hab Schuss. Ich hasse. Ich Aha. hasse. Auf einmal ist Ja, es ist nicht sie mehr da oben? Ist Didi. sie da oben, oder was? Ist sie da Das oben? ist Ah, der bestätigt, Didi die ist Anschluss es. gesehen. Achtung, Schrott, ich behindere dir, aber nicht schiessen. Ich Aber schiesse Saramo, auch nicht. der Didi ist. Ja, Sarah, wo? du bist immer noch nicht confirmed. Aber du bist es. Ja, ich Du weiss, auch ich nicht. darf- Ah doch, du bist. Mal. Ich Ich glaube, du und der Aber Didi. der Rest ist nicht. Sarah muss noch, Hey, hä? Saramu und Philippi. und Philippi. Ich bin immer noch da, ich bin auch noch da. Machen sie untereinander aus. Ab. Nein, warte. Zu. Was, wieso? Es leben ja noch viel mehr. Hä? Nein. Und vor allem, ich hab ja die Tanschen verschossen. Ja, ist mir confirmed. gleich. Mach jetzt. What Was? the fuck? Machen Schiessen wir wir den miteinander. Detektiv? Ey, ich schiesse nicht. Ich auch nicht. Hey, hinter mir! Didi. Nein, nein, ich bin sicher. Didi. Spanky, Spanky! Okay, Spanky. Philippi? Stimmt nicht, ich hab Weißt du du? geschossen, Mann. Schrotti. Ja. Ich schwör. Ich schwör bei meiner Mutter, hey. Oh! Hey, hey, ist nur ich. Gang. Da sind die ganzen Leichen, aber kein Spanky. Mein Herz. Ah! Bip, bip. Hä? Bip, bip. Bip, bip. Wer ist das? Spanky? Hey, Spanky! Pfannen. Traitor Spanky, das heißt Solo oder Didi ist es. Yes, Mann! Gottverdammt! Nice. Einer hat das so bestätigt, mich und ich bin der Letzte, der tot ist. Er der Erste, der tot war. Ich sag noch Didi, Spanky, Didi, Spanky. Und der Anu sagt, Anschu, Anschu, Anschu. Ja, So, das war's schon wieder mit der Erfolg Trouble in Terrorist Town. Die Map will ich nie mehr spielen. Ich bin mehr verwirrt als etwas anderes. Didi spielt die Map nie mehr. Und ciao, ciao, bis zum nächsten Ciao! Ciao zusammen! Ciao. Daumen hoch nicht vergessen! Was? Du musst nicht.